Wave, und dann habe ich mir gedacht, dann nehme ich doch das japanische Klänge. Das hast du nicht. Wie bist du auf den Namen gekommen jetzt, auf den neuen Bandnamen? Das ist uns, glaube ich, mal bei einer Autofahrt eingefallen, weil man als Musiker ja immer viel unterwegs ist. Letztendlich, ich erkläre das immer gerne so, mit dem Perfektionismus, den man ja manchmal so als Musiker oder als Künstler an den Tag legt. Bliss heißt ja so viel wie, kann man ja im Wörterbuch nachgucken, auf jeden Fall so viel wie Glück oder alles Mögliche. Und dadurch, dass man dann vielleicht durch den Perfektionismus eher nicht zufrieden ist, habe ich mir gedacht, dann packe ich das mal in den Bandnamen ein. Vielleicht bin ich dann ja irgendwann mal glücklich damit. Also noch ein Beta-Bliss. Noch einen drauflegen. Noch einen drauf. Ja, bescheiden bist du ja. Vielleicht auch ironisch gemeint, ja. Man weiß es noch nicht. Man weiß es nicht. Ja. Man weiß es nicht. Nee, nee, du bist schon sehr bescheiden, das weiß ich. Mit der Mini-Band, Rikke Pfeiffer, Mini-Band. Aua. Ich hatte vorhin einen vergessen. Was? Du hast vorhin vergessen. Hier kennst du unsere Rampensau eigentlich. Aber möchtest du Wasabi-Chips? Nee, danke. Ich habe vorhin schon genascht gerade. Wasabi-Chips? Ja. Du hast von uns hier... Auf dem Gang irgendwo lagen welche rum. Was? Ich habe schon mal... Es hat mir schon die Tränen in die Augen getrieben. Bitte. Schande. Wir haben es echt in sich. Wir haben es wirklich in sich. Sanders, bitte notier mal. Jetzt sind es drei... Nee, einer von drei, der es nicht mag mal. Weil ich mag sie auch nicht. Also ich weiß auch gar nicht, welche Menschen das können. Ich finde sie auch. Der Witz ist, mein Vater, der sitzt auch hier im Publikum, der hat da vorhin voll genascht. Und der hat gedacht, wir machen hier eine Show. Das sind gar keine Wasabi-Chips. Und dann hat er aber gegessen und dem hat so... Nee, wir machen gar keine Show hier. Nee, wir machen... Ja, oh. Okay. So, Rikke Pfeiffer, wie heißt dein Lied heute? Das heißt Monster. Monster. Okay, dann geh schon mal rüber zu deiner Band. Und wir hören jetzt Rikke Pfeiffer mit der Beta Bliss mit Monster. So, Rikke Pfeiffer, wie heißt dein Lied heute? Ich bin hier, waiting in der Nacht. Something took your place. What is it? Ich kann dir sagen. Probably your love. Little monsters took my breath away. Well, I can't help, I can't explain. These monsters took my breath away. Well, I can't help, I can't explain. I wonder if you see me. I can't help, I can't help, I can't help. I can't help, I can't help. Or, I can't help, I can help fall ahead. Monsters, monsters, little tiny monsters. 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 Well, I can't say I'm not in love. But if you leave me, I will stick to them. Monsters, little tiny monsters. I can't help falling. I can't help. I can't help falling. I can't help falling. I can't help. I can't help falling. Every night I try to stick to you and be true, true, true. Make it last long, make it last long. Just last long. But I can't resist this sweet melody That keeps on chasing, chasing after me. guitar solo Oh, I can't help falling. Oh, I can't help falling.. I can, I can, I can have fallen in I can, I can, I can have fallen in I can have fallen in I can, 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 I can. So, wir sehen uns nächste Woche wieder, wenn es heißt, die Goldene Glücke Show! Bis zum nächsten Mal.